والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Wir machen weiter mit Kapitel Gebetszeiten. Wir sind beim Hadith Nummer 147 عن أبي برزة الأسلمي رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي العصر ثم يرجع أحدنا إلى رحله في أقصى المدينة والشمس حية. Abu Burzat al-Aslami radiallahu anhu sagt, dass der Prophet sallallahu alaihi wasallam Asr verrichtet hat, Asr betet hat, und sofort nach dem Gebet ist einer von uns, das heißt von den Personen, die beten, von den Sahaba, zu seinem Wohnort gegangen, am Ende der Stadt, und die Sonne ist hell gewesen. Und die Sonne ist noch hell gewesen. Das heißt, hat Asr betet sallallahu alaihi wasallam, und die Sonne ist immer noch hell gewesen. Wir lesen zuerst den Hadith, und dann machen wir Kommentierung vom Sheikh. وكان يستحب أن يؤخر العشاء. Und hat bevorzugt, sallallahu alaihi wasallam, Isha-Gebet zu verzögern. وكان يكره النوم قبلها والحديث بعدها. Und hat verabscheut, hat nicht erwünscht, dass man schlaft vor Salat al-Isha oder dass man sich unterhaltet nach Salat al-Isha. Hat verabscheut, nicht gern gehabt. وكان ينتفل من صلاة الغداة حين يعرف الرجل جليسه. Und hat mit Salat al-Fajr, Schramantik sie mit Salat al-Fajr, in der Zeit, wo man derjenige erkennen, der neben ihm war. Früher hat ja keine Lichter gehabt. Mit Salat al-Fajr ist fertig, sallallahu alaihi wasallam. In der Zeit, wo man erkennen kann, derjenige, der neben ihm hat betet. وكان يقرأ بالستين إلى 100 متفق عليه. Und hat gelesen, sallallahu alaihi wasallam, Ayat 60 bis 100 Ayat vom Koran. Überliefert Bukhari und Muslim, dieser Hadith. Wo der Sahabi sagt, wo wir fertig sind mit Asr-Gebet, hier geht es ja zuerst um Asr-Gebet, wo wir fertig sind mit Asr-Gebet, sind die Leute zu ihrem Wohnort gegangen, nach Hause gegangen. Und diejenigen, die am Ende der Stadt gewohnt haben, diejenigen, die am Ende der Stadt gewohnt haben, bis sie angekommen und die Sonne ist immer noch hell gewesen. Wir haben bei den anderen vorherigen Hadithen gehabt, wo sagt, wo es erwähnt wurde bei Da und Naqiya, dass die Sonne weiss und hell und klar und deutlich war, oder Murtafia oben war die Sonne. Das ist alles die gleiche Bedeutung mit verschiedenen Wörtern, was die Sahaba radiallahu anhum gesagt. Und in diesem Hadith erwähnt der Sahabi, das Prophet sallallahu alaihi wasallam hat bevorzugt, Salat al-Isha später zu beten, zu verzögern, die spätere Zeit zu beten. Man sieht, die Zeit von Salat al-Isha ist bis Mitternacht. Das heisst, wir haben letztes Mal gesehen, wo die Durus vom Gebet war, haben wir gesehen, die Zeit von Mitternacht islamisch gerechnet ist, von Salat al-Maghrib bis Salat al-Fajr in der Mitte. Und Prophet sallallahu alaihi wasallam hat gern gehabt, dass er Salat al-Isha später betet. Das heisst, bevor Mitternacht, das heisst, er hat noch betet, bevor Mitternacht war, aber die Zeit, wo bei Prophet sallallahu alaihi wasallam erwünscht war, ist später gewesen, dass er Salat al-Isha betet, sallallahu alaihi wasallam. Und der Sheikh erwähnt hier, das ist erwünschte Sache, was er sallallahu alaihi wasallam von religiös her, nicht von das Persönliche, was er gerne hat, sallallahu alaihi wasallam, sondern religiös her. Das gehört zu der Sunna, dass man Isha-Gebet später tut beten. Nicht, dass ich noch etwas vergesse. Und dann wird überliefert in einem Hadith, dass Prophet sallallahu alaihi wasallam eines Tages ist rausgekommen zum Salat al-Isha
Und Frauen und Kinder sind schon am Schlafen gewesen. Frauen und Kinder sind schon am Schlafen gewesen. Und dann hat er gesagt, sallallahu alaihi wasallam, innahu la waqtuha, lawla an ashukka ala ummati. Das ist die Zeit von Isha. Wenn das nicht schwer war für meine Umma. Das ist die Zeit vom Isha-Gebet, wenn das nicht schwer war. Natürlich die Zeit, die beste Zeit, wo man beten kann. Und vorher kann man auch beten. Bevor Mitternacht ist, wenn die Zeit vom Salat al-Isha anfängt, bis Mitternacht ist die Zeit von Isha. Und die letzte Zeit ist die beste Zeit, wo man kann beten. Und er sagt, das ist ein klares Argument, dass man den Isha-Gebet am Ende von der Zeit so beten. Dann gibt er ein Beispiel. Wenn wir eine Gruppe auf 3 sind. Und wir haben die Möglichkeit, Salat al-Isha Jama'a beten, wir als Gruppe, egal wenn wir wollen. Am Anfang von der Zeit und am Ende von der Zeit. In solchen Situation ist es am besten, wenn man am Ende von der Zeit betet. Das ist die Zeit von Isha. Das ist die Zeit, die erwünscht ist. Oder die Frauen. Für die Frau ist es besser, wenn sie daheim beten. Für die Frau ist es besser, wenn sie daheim beten. Das ist im Hadith erwähnt worden. Das beste Gebet für die Frau ist daheim. Und für die Frau ist es natürlich besser, wenn sie am Ende der Zeit betet. Kurz bevor Mitternacht. Wenn wir es Jama'a machen und die Zeit beten, am ersten Zeit vom Isha, dann beten wir dann. Wenn wir die Möglichkeit haben, beten wir später. Es kommt noch die Erklärung, auf was man achten. Und dann sagt im Hadith, und Prophet sallallahu alaihi wasallam hat verabschiedet, vor Isha Gebet zu schlafen. Hat er nicht gern gehabt, vor Isha Gebet zu schlafen. Das kann man jetzt verstehen, dass er sallallahu alaihi wasallam, das erwähne ich später, vor Isha Gebet zu schlafen. Wieso vor Isha Gebet zu schlafen? Wenn man schlaft vor Isha Gebet, es kann sein, dass jemand einschläft und nicht mehr zum Isha Gebet kommt. Und Isha Gebet, diese Jama'a verfasst. Oder auch wenn er aufsteht, er kann sein, dass er dann aufsteht, mit Vollheit geht er zu Isha Gebet. Das ist einer von den Gründen, wieso er sallallahu alaihi wasallam verabschiedet, dass man vor Isha Gebet schläft. Jetzt, wo er sagt, er hat nicht gern sallallahu alaihi wasallam gehabt, dass man vor Isha Gebet schläft. Ist das jetzt religiös gemeint oder sind persönlich der Prophet sallallahu alaihi wasallam hat das nicht gern gehabt? Ist das jetzt Makruh, sagen wir, unerwünscht im Islam oder hat das nur der Prophet sallallahu alaihi wasallam nicht gern gehabt? Er sallallahu alaihi wasallam hat das nicht gern gehabt. Der Sheikh sagt, man kann eigentlich beides verstehen. Man kann verstehen, dass es religiös ist, im Islam ist nicht erwünscht, und man kann verstehen, dass der Prophet sallallahu alaihi wasallam das nicht hat gern gehabt, dass er schläft vor Isha Gebet. Wegen den Sachen, was wir hier erwähnt. Aber er meint, rahimullah ta'ala, dass das religiös ist, dass es islamisch nicht erwünscht ist, dass man vor Isha Gebet schläft. Mit Ausnahme, man ist sehr müde. Und es gibt manchmal Personen, wenn sie 10 Minuten schlafen, dann sind sie fit. Oder 20 Minuten, eine halbe Stunde, dann sind sie fit. Und wenn er geht schlafen vor Isha Gebet, dass er so gesagt fit ist für Isha Gebet, dann ist der Schlaf erwünscht für diese Person. Dann ist der Schlaf erwünscht für diese Person, sagt rahimullahu ta'ala. Und dann hat er noch verabschiedet, sallallahu alaihi wasallam, dass man zuerst immer gesagt, vor Isha Gebet schlaft und nach Isha Gebet sich unterhaltet. Weil wenn man sich unterhaltet nach Isha Gebet, was passiert? Dann wird es spät. Und dann kann man nicht aufstehen. Der Sheikh erwähnt hier Qiyamul Layl. Qiyamul Layl haben wir sowieso einen grossen X gemacht im Qiyamul Layl. Und noch schlimmer, was kann passieren? Verpassen wir Al-Fajr.
das was noch schlimmer ist. Und noch schlimmer ist, wenn man jetzt der Professor sallallahu alaihi wasallam Unterhaltung im Halal als unerwünscht angesehen oder nicht erwünscht ist nach Isha-Gebet, dass wir zusammensitzen und reden über normale Sachen, was nicht haram sind. Noch schlimmer ist, wenn man zusammensitzt nach Isha-Gebet und man macht Gibe über die anderen. Man redet in den Rücken von jemandem. Oder man hört Musik nach Isha-Gebet. Man schaut Sachen, was haram sind nach Isha-Gebet. Das ist natürlich auch doppelt schlimmer. Wenn es schon nicht erwünscht ist, mit Halal sich zu unterhalten nach Isha-Gebet, dann noch weniger mit Haram. Mit Ausnahme, sagt Rahimullah Ta'ala, dass man nach Isha-Gebet mit seiner Familie ein bisschen bleibt und redet und sich unterhaltet. Das ist eine kurze Zeit und dann geht man schlafen. Oder wenn man Besuch hat. Wenn man Besuch hat, das ist in der Sonne vorgekommen. Oder was so ist vorgekommen, dass Abu Huraira radiallahu anhu nach Isha-Gebet ist lang auf und hat die Haditha vom Prophet sallallahu alaihi wasallam auswendig gelernt. Das heißt, man kann nach Isha-Gebet wach bleiben, wenn man Nutzen von dem hat, wenn man Wissen sucht. Wie zum Beispiel jetzt dieser Unterricht hier, wir haben ja Nutzen aus dem, wir lernen etwas von der Haditha vom Prophet sallallahu alaihi wasallam und in solchen Situationen gibt es Ausnahmen. Und dann sagt im Hadith, und der Prophet sallallahu alaihi wasallam pflegte nach dem Ende vom Morgengebet sich zu drehen von Qibla zum Jama'a. Hat sich drehen sallallahu alaihi wasallam. Und das ist die Zeit, wie wir vorher erwähnt, und er sich gedreht sallallahu alaihi wasallam. Er hat Gebet gemacht, Salat al-Fajr. Und dann hat er Salam gegeben, und dann hat er sich gedreht zur Jama'a. Und das ist die Zeit, wo man erkennen kann, derjenige, der neben ihm hat betet. Das ist ungefähr diese Zeit. Wenn jetzt ein Sahabi sagt, die Zeit, er sagt, das ist nur ungefähr. Die Sahaba sind nicht schwierige Personen gewesen. Das ist ungefähr, um uns zu zeigen, wenn ist er fertig war, Prophet sallallahu alaihi wasallam mit dem Gebet. Und wenn man jetzt das mit dem wird gehen, derjenige, der neben dir ist, jemand sieht besser und jemand sieht weniger gut. Speziell, wenn es dunkel ist. Oder bei der Ayat kommt ja vor, und er sagt, und er hat sallallahu alaihi wasallam gelesen, 60 bis 100 Ayat. Wir haben im Koran, zum Beispiel Ar-Rahman, ist Ayat. Allam al-Quran. 2 Ayat. Und du hast in Surah al-Baqarah viel längere Ayat. Das ist nur mal ungefähr zum zeigen. Und wenn man das hat, dann nimmt man das, was in der Mitte ist. Wenn man das hat, dann nimmt man das, was in der Mitte ist. Meinen die Sahaba radiallahu anhum. Sagt, kana yakra'u bis-sittina ila 100. Er hat gelesen, sallallahu alaihi wasallam, rezitiert vom Koran 60 bis 100 Ayat beim Fajr-Gebet. Und das ist meistens gemeint. Nicht immer, aber meistens ist es so. Meistens ist es so gewesen. Aber es gibt keinen Widerspruch mit dem anderen Hadith, wo er sagt, sallallahu alaihi wasallam, idha salla ahadukum lin-nasi falyukhaffif. Wenn jemand als Imam vorbeten bei den Leuten, er soll so gesagt wie ein einfaches Gebet machen, nicht zu lang machen für die Leute. Das gibt keinen Widerspruch, wenn wir sagen, dass Professor sallam im Fajr-Gebet hat 60 bis 100 Ayat gelesen, weil Anas radiallahu anhu sagt, dass er sagt, über das Gebet von Professor sallallahu alaihi wasallam, ما صليت وراء إمام قد أخف صلاة ولا أتم صلاة من النبي صلى الله عليه وسلم. Ich habe noch nie hinter einem Imam betet. So ein einfacher Gebet und vollkommener Gebet wie hinter dem Prophet sallallahu alaihi wasallam. Und das, was er meint sallallahu alaihi wasallam mit dem ersten Hadith, dass man das Gebet so gesagt wie einfach machen, ist gemeint über die Sahaba radiallahu anhum, wo zu lang gemacht Gebet und die anderen sind gekommen zum Prophet sallallahu alaihi wasallam
zu klagen, und so lang tut vorbeten. 60 bis 100 Ayat kann man auch verstehen, sagt der Sheikh. Im einen Rak'a hat er 60, im zweiten Rak'a nochmal 60. Oder im einen Rak'a hat er 100, im zweiten Rak'a nochmal 100. Oder kann man auch verstehen, dass das aufgeteilt ist in zwei Rak'a. Was man kann profitieren vom Hadith? Was man kann profitieren vom Hadith, sagt der Sheikh. Der Prophet sallallahu alaihi wasallam hat nicht erwünscht gesehen, dass man nach Maghrib-Gebet, vor Isha-Gebet schlafen. Und hat er auch nicht als erwünscht gesehen, sallallahu alaihi wasallam, dass man nach Isha-Gebet sich unterhalten. Außer mit einer Ausnahme, die immer erwähnt, wenn man Besuch hat, wenn man ein bisschen mit der Familie ist und sich ein bisschen unterhalten, oder wenn man einen grossen Nutzen davon hat, dann ist das erlaubt. Drittens sagt der Sheikh, der Prophet sallallahu alaihi wasallam hat sich beeilt mit Salat al-Fajr. Das heißt, er hat die erste Zeit betet sallallahu alaihi wasallam. Und er hat auch lang gelesen sallallahu alaihi wasallam beim Salat al-Fajr. Weil Allah Ta'ala erwähnt, der Koran mit dem Fajr verbinden und er sagt, Aqim as-Salata li duluki ash-shamsi ila ghasaqi al-layli wa Qur'an al-Fajr, inna al-Qur'an al-Fajr kana mashhuda. Allah Ta'ala sagt, verrichte dein Gebet vom Neigung vom Sonne bis in Dunkel der Nacht, und Qur'an al-Fajr erwähnt, der Koran von Fajr ist, dass diese Ayat, wo rezitiert werden im Fajr, in al-Qur'an al-Fajr kana mashhuda, die Malaika sind präsent beim Fajr-Gebet. Dann gibt es eine Mas'ala, wo der Sheikh erwähnt, wenn du in einem Ort bist, mir gesehen, dass das Sonne ist, dass zur Sonne gehört, dass man am Anfang vom Zeit vom Fajr, dass man Fajr fährt anbeten. In gewissen Ländern, in Mazedonien ist das so, ich weiß nicht, wie das in der Türkei ist, dass man Fajr betet, wenn es schon fast hell ist. Kurz bevor Sonnenaufgang. Das wird so bei uns betet. Fajr-Gebet wird betet, es ist hell und man hat noch Zeit bis Sonnenaufgang. Und manchmal ist es so extrem, dass man Gott Salam gibt, und dann nach 2-3 Minuten ist Sonnenaufgang. Was soll man machen in dieser Situation? Soll man daheim alleine beten oder soll man zum Jama'a gehen mit Fajr? Der Sheikh meint, man soll zum Jama'a gehen mit Fajr, weil das ist ja immer noch die Zeit vom Fajr. Man hat ja nicht nach Sonnenaufgang beten. Solange noch die Zeit ist, soll man mit der Jama'a beten. Und dann kann man zum Hadith 148. وعندهما بخاري ومسلم من حديث جابر والعشاء أحيانا إذا رآهم اجتمعوا عجلوا وإذا رآهم أبطأوا أخروا والصبح كان النبي صلى الله عليه وسلم يصليها بغلس. Bukhari und Muslim im Hadith Jabir sagt, Isha hat manchmal so und manchmal so beten, sallallahu alaihi wasallam. Das heißt, manchmal am Anfang von Zeit vom Isha und manchmal später in Zeit, wie es erwünscht ist, hat betet, sallallahu alaihi wasallam. Wieso denn? Wie er gesagt, das Isha-Gebet ist ja gut, dass man betet am Ende von Zeit, bevor Mitternacht ist. Und im Hadith sagt Jabir radiallahu anhu, dieser Hadith beliefert auch Bukhari und Muslim. Die gleiche Stufe wie der erste Hadith, den wir gesehen haben. Weil, wird gleich im Hadith erwähnt, wenn der Prophet sallallahu alaihi wasallam hat gesehen, dass sich Leute hier versammelt, hat betet. Schon vom Anfang an von Zeit. Wenn er hat gesehen, dass sich Leute hier ein bisschen verspätet, hat noch gewartet, sallallahu alaihi wasallam, mit Isha-Gebet. Dass noch diese Zeit, wo je mehr man Isha-Gebet verspäten, natürlich solange in der Zeit ist, desto besser ist es. Und der Prophet sallallahu alaihi wasallam hat natürlich den Zustand der Leute auch geschaut. Hat geschaut, dass für die Sahaba nicht schwer ist, und hat natürlich auch zu dem geschaut, dass man in diese Zeit betet, wo er wünscht.
dass man diese Zeit betet, wo erwünscht ist. Und dann sagt واحد النبي صلى الله عليه وسلم فجر باتت الصبح والصبح كان النبي صلى الله عليه وسلم يصليها بغلس. Das Galas, sagt der Sheikh, das ist, wenn sich die Dunkelheit von der Nacht mit dem Licht vom Fajr tut mischen. Wenn sich die Dunkelheit von der Nacht mit dem Licht vom Fajr tut mischen, das ist die Zeit, wo man Fajr, wo man Fajr betet, sallallahu alaihi wasallam. Und das ist nicht damit gemeint, wenn Licht vom Fajr stärker wird als die Nacht. Das ist nicht schon die spätere Zeit vom Fajr. Er betet, sallallahu alaihi wasallam, wo das Licht vom Fajr mit der Dunkelheit von der Nacht hat sich gemischt. Und wenn du noch ein bisschen wartest, dann wird das Licht vom Fajr stärker als die Dunkelheit von der Nacht. Von dem Hadith kann man profitieren, dass der Prophet sallallahu alaihi wasallam hat den Zustand von der Leute, auf den Zustand von der Leute geachtet. Er hat nicht gesagt, das ist mir egal, ob sie jetzt müde sind oder nicht müde sind. Wenn sie früher kommen, hat er betet sallallahu alaihi wasallam mit den Leuten. Wenn er gesagt, dass sie später kommen, dass sich das Lied allgemein so ein bisschen verspätet hat er später betet mit Ali sallallahu alaihi wasallam. Eine einfache Person, sallallahu alaihi wasallam, hat er zum Zustand von der Leute geschaut, sallallahu alaihi wasallam. Das zeigt der Akhlaq vom Prophet sallallahu alaihi wasallam. Und das Sheikh sagt noch, profitieren kann man vom Hadith, dass der Imam vom Masjid, auf das achten, auf der Leute, dass man solange noch im Erlaubten ist, dann tut man die Leute einfach machen. Solange Sachen nicht haram sind, dann tut man die Leute so einfacher machen wie möglich. Jetzt haben wir gesehen, dass Prophet sallallahu alaihi wasallam hat der Zustand von der Leute geschaut. Manchmal hat er Isha-Gebet am Anfang betet und manchmal später betet, je nach Zustand von der Leute. Und Isha-Gebet ist ja besser, wenn man später betet. Und der Hadith ist überliefert worden über Isha-Gebet. Kann man das Qiyas machen mit anderen Gebet, wo erwünscht ist, dass du am Anfang von Zeit betest. Und du siehst, dass Leute später kommen. Darf man ein bisschen warten, das ist natürlich solange noch in der Zeit ist, darf man ein bisschen warten, bis die Leute sich ein bisschen versammelt und man merkt, alle kommen ein bisschen spät. Und dann beten wir nicht am Anfang von der Zeit, wo eigentlich erwünscht ist, wir beten ein bisschen später, weil eigentlich noch in der Zeit ist vom Gebet. Darf man da Qiyas machen, einfach umdrehen. Der Sheikh sagt, dass man das darf. Und es gibt einen Unterschied, wenn man das mit der Isha-Gebet macht. Man tut früher beten oder wünscht später beten, oder du machst mit dem anderen Gebet, du tust später beten statt früher beten. Das heißt, das kannst du Qiyas machen. Und das ist natürlich kein Unterschied zwischen Isha-Gebet und anderen Gebet. Und zu Sunnah gehört von der Hadith kann man profitieren. Das ist zu Sunnah gehört, dass man Fajr-Gebet am Anfang von der Zeit beten. Kommen wir zum Hadith Nummer 149. ولمسلم من حديث أبي موسى فأقام الفجر حين انشق الفجر والناس لا يكاد يعرف بعضهم بعضا. Abi Musa überliefert der Hadith, dass Prophet sallallahu alaihi wasallam Fajr hat betet, wo die Morgendämmerung ist rausgekommen, Morgendämmerung. Hat aufgebrochen, die Morgendämmerung ist gekommen. Das ist der Salat vom Fajr, das ist der Anfang von Zeit. Und sagt, die Leute haben sich fast nicht erkannt. Das ist die Zeit, wo er Fajr hat betet, Aqama al-Fajr. Das ist nicht die Aqama, was der Mueddin macht, sondern Aqama, er hat betet mit den Leuten. Und das ist die Zeit, wo die Leute sich nicht sehen können, haben sich nicht erkannt. Ist in dem Hadith. Und der Fajr, wie ihr wisst, gibt es ein Fajr, sagt man wo der richtige Fajr ist, und der Fajr, wo Kadib ist.
wo so sieht, wo ihm drückt. Zuerst kommt der Fajr, wo ihm drückt, das heißt, es kommt das Licht und dann geht wieder weg und dann kommt der richtige Fajr. Und Prophet sallallahu alaihi wasallam hat betet natürlich beim Fajr, wo man sieht, dass die Morgendämmerung nicht sich, wo die Morgendämmerung ist gekommen. Das ist der Fajr selber. Unterschied zwischen richtiger Fajr und der Fajr, wo so ihm trügt, ist, dass das Licht von dem Fajr, vom früheren Fajr, wo nicht der richtige Fajr ist, geht gegen Ufer und tut sich nicht verbreiten im Horizont. Es geht wie ein Turm gegen Ufer, tut sich nicht verbreiten. Auch ist nicht verbunden mit dem Horizont. Das ist zwischen Horizont und das Licht ist noch dunkel. Zwischen der Dunkelheit zwischen Horizont und das Licht trennen und noch die dritte Eigenschaft, dass das Licht wieder weggeht. Das Licht geht wieder weg und dann erst kommt der richtige Fajr. Noch der letzte Hadith. Ich habe zwar gesagt, dass ich bis 49 mache, aber nehmen wir noch der 150, Nummer 150. عن أبي رافع ابن خديج رضي الله عنه قال كنا نصلي المغرب مع النبي صلى الله عليه وسلم فينصرف أحدنا وإنه ليبصر مواقع نبله متفق عليه. Das ist alle Hadith von Bukhari und Muslim überliefert. Rafi sagt, radiallahu anhu, wir haben mit dem Prophet sallallahu alaihi wasallam Maghrib betet und nachdem wir ist hier abwendet vom Gebet. Wenn man fertig ist mit dem Gebet und die Sahaba sich abwendet vom Gebet, hat man gesehen, der Ort, wenn man den Pfeil hat geworfen. Wenn man ein Ziel hat gehabt, mit dem Pfeil zu schießen, hat man den Pfeil gesehen. Das heisst, nach dem Gebet ist schon hell gewesen. Es hat ja keine Lichter gehabt. Und die Straßen sind nicht beleuchtet gewesen. Und wenn man den Ort vom Pfeil hat sehen, das heisst, es ist hell gewesen, wo der Prophet sallallahu alaihi wasallam hat Salat al-Fajr betet sallallahu alaihi wasallam. Und die Sahabas sagen, ist fertig gewesen sallallahu alaihi wasallam mit dem Fajr. Was redet? Wieso sagt man niemand das? Wir reden über Maghrib mit Fajr. Das heißt, dass niemand zulässt, oder wie? Ich rede über Maghrib, nicht über Fajr. Der Prophet sallallahu alaihi wasallam, Rafi sagt radiallahu anhu, mit dem Prophet sallallahu alaihi wasallam Maghrib gebetet, nicht Fajr, was ich ganze Tag sage. Nochmal wiederhole ich den Hadith. Er sagt radiallahu anhu, mit dem Prophet sallallahu alaihi wasallam Maghrib gebetet. Und wenn wir uns abgewendet vom Gebet, wir sind fertig mit dem Gebet, und dann Maghrib-Gebet hat am Anfang von Zeit gebetet. Und man hat gesehen, der Ort, wo man Ziel hatte vom Pfeil, wo man hat geworfen mit dem Pfeil. Das heißt, es war immer noch hell gewesen. Er hat gebetet Maghrib sallallahu alaihi wasallam, und es ist immer noch hell gewesen. Das ist die Zeit von Maghrib. Dieser Hadith ist schon überliefert von Al-Bukhari und Muslim. Und die Sahaba ist sich erst abgewendet vom Saf, wenn man betet. Wenn Prophet sallallahu alaihi wasallam hat gesagt, weil er hat ihnen ja verboten, dass sie sich abwenden, die Sahaba, bis er sallallahu alaihi wasallam sich abwendet. Und er hat sich abgewandt, sallallahu alaihi wasallam, oder dreht hat er sich, und er hat gesagt, Astaghfirullah, nach dem Gebet sagt er, Assalamu alaikum rahmatullah, Assalamu alaikum rahmatullah, dann sagt er, Astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, Tabaraktu ya dal jalali wal ikram, und dann ist er sich abgewendet, und der Prophet sallallahu alaihi wasallam hat sich auch abgewendet. Und diese Zeit, was er sich abgewendet, ist immer noch hell gewesen, die Zeit vom Maghrib ist immer noch hell gewesen. Nutzen von dem Hadith sagt der Sheikh, dass man Salat al-Maghrib früh beten.
Das heißt, es ist Azan, und man wartet nicht lang, bis man sich versammelt hat, und dann betet man Salat al-Maghrib, das ist Sunnah im Salat al-Maghrib und nicht Fajr, was ihr die ganze Zeit geredet. Und ein anderer Hadith von Jabir radiallahu anhu sagt, كان يصلي المغرب إذا وجبت. Professor Sallam hat Maghrib betet beim Sonnenuntergang, wenn Pflicht ist geworden, beim Sonnenuntergang. Er sallallahu alaihi wasallam nicht lang gewartet, hat betet und er ist immer noch hell gewesen nach dem Gebet, wie man beim Hadith hier erwähnt. Darf man später beten? Jetzt ist im Hadith erwähnt worden, dass er am Anfang hat betet, sallallahu alaihi wasallam beim Maghrib. Darf man später beten? Natürlich, solange noch in Zeit ist, solange nicht die Zeit von Isha-Gebet ist gekommen. Das darf man natürlich auch ein bisschen später. Das ist alles diese Zeiten, wo erwünscht ist, dass man betet. Wie gesagt, bei Salat al-Isha, was ist erwünscht? Später. Je später, desto besser. Natürlich vor Mitternacht. Und Salat al-Maghrib ist natürlich besser, wenn man am Anfang betet. Und Fajr ist auch besser, wenn man am Anfang betet. Und beim zweiten Unterricht haben wir gesagt, dass die Zeiten von der Gebete haben wir erwähnt. Wenn nicht dabei ist, kann man mal hören. Die Zeiten von Gebet. Dhuhr bis Asr. Und Asr bis Maghrib. Maghrib bis Isha, Ende, Mitternacht. Und dann haben wir gesagt, Fajr hat seine eigene Zeit, die trennt ist von diesen Zeiten. Subhanak Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.